Kurt Tucholsky. Drei Minuten Gehör. Drei Minuten Gehör will ich von euch, die ihr arbeitet. Von euch, die ihr den Hammer schwingt. Von euch, die ihr auf Krücken hinkt. Von euch, die ihr die Feder führt. Von euch, die ihr die Kessel schürt. Von euch, die mit den treuen Händen dem Manne ihre Liebe spenden. Von euch, den Jungen und den Alten, ihr sollt drei Minuten innehalten. Wir sind ja nicht unter Kriegsgewinnern. Wir wollen uns einmal erinnern. Die erste Minute gehöre dem Mann. Wer trat vor Jahren in Feldgrau an? Zu Hause die Kinder, zu Hause weint Mutter. Ihr feldgraues Kanonenfutter. Ihr zogt in den lehmigen Ackergraben. Da saht ihr keinen Fürstenknaben. Der soff sich einen in der Etappe und ging mit den Damen in die Klappe. Ihr wurdet geschliffen, ihr wurdet gedrillt. Wart ihr noch Gottes Ebenbild? In der Kaserne, im Schilderhaus, wart ihr niedriger als die schmutzigste Laus. Der Offizier war eine Perle, aber ihr wart nur Kerle. Ein elender Schieß- und Grüßautomat. Sie Schwein, Hände an die Hosennaht. Verwundete mochten sich krümmen und biegen. Kam ein Prinz, dann hattet ihr stramm zu liegen. Und noch im Massengrab wart ihr die Schweine. Die Offiziere lagen alleine. Ihr wart des Todes billige Ware. So ging das vier lange, blutige Jahre. Erinnert ihr euch? Die zweite Minute gehöre der Frau. Wem wurden zu Haus die Haare grau? Wer schreckte, wenn der Tag vorbei, in den Nächten auf mit einem Schrei? Wer ist es vier Jahre hindurch gewesen, der Anstand in langen Polonaisen, in dessen Prinzessinnen und ihre Gatten alles, alles, alles hatten? Wem schrieben sie einen kurzen Brief, dass wieder einer in Flandern schlief? Dazu ein Formular mit zwei Zetteln. Wer musste hier um die Renten betteln? Tränen und Krämpfe und wildes Schreien. Er hatte Ruhe, ihr wart allein. Oder sie schickten ihn, hinkend am Knüppel, euch in die Arme zurück als Krüppel. So sah sie aus, die wunderbare große Zeit, vier lange Jahre. Erinnert ihr euch? Die dritte Minute gehört den Jungen. Euch haben sie nicht in die Jacken gezwungen. Ihr wart noch frei. Ihr seid heute frei. Sorgt dafür, dass es immer so sei. An euch hängt die Hoffnung. An euch das Vertrauen von Millionen deutschen Männern und Frauen. Ihr sollt nicht stramm stehen. Ihr sollt nicht dienen. Ihr sollt frei sein. Zeigt es ihnen. Und wenn sie euch kommen und drohen mit Pistolen, geht nicht. Sie sollen euch erst mal holen. Keine Wehrpflicht. Keine Soldaten. Keine Monokelpotentaten. Keine Orden, keine Spaliere, keine Reserveoffiziere. Ihr seid die Zukunft, euer das Land. Schüttelt es ab, das Knechtschaftsband. Wenn ihr nur wollt, seid ihr alle frei. Euer Wille geschehe. Seid nicht mehr dabei. Wenn ihr nur wollt, bei euch steht der Sieg. Nie wieder Krieg.